Heute habe ich mal wieder ein extrem lustiges Video. Es wurde sich ja gewünscht, dass ich mehr mit Soundeffekten arbeiten soll und schaut mal selber. Aber wieso machst du so? Du bist so ekelhaft, bitte. Ich schwöre auf meine Kinder. Okay? Fick dich, Amanakoyom. Fick dich, ich schwöre, fick dich. Weil es gibt Leute so wie du, wir zocken alles ab. Ich werde alles ficken einfach. Ja, mach mal. Okay? Ja. Herein? Ja, bitte, sind Sie immer noch da? Ja, ich bin immer noch da. Soll ich abhauen Super. oder wie? Nee, haben Sie gut Alles gemacht, gut. dass Sie immer noch da sind. Alles an den Haben Sie AK. denn Anydesk Ich habe heruntergeladen? jetzt Anydesk drauf. Also, ich sehe jetzt eine Nummer und die brauchen Sie oder? Jawohl. Ja, Können Sie, soll ich also sagen? bitte, machen Sie das nicht mehr, bitte. Es ist ekelhaft. Nein, das kommt immer von meiner Krankheit. Ist das so? Tut mir leid, ich kann nichts dran ändern. Ich kann den nicht aufhalten. Okay, Das mache geben ich nicht Sie mir extra. bitte die Nummer. Es ist halt so unrespektlos, wenn jemand redet und Sie machen, Na, das mache ich nicht extra. Das rutscht immer so raus, tut mir leid. Wie alt sind Sie bitte? 23. Ich habe eine seltene Krankheit. Da kann man nichts machen drin. Geben Sie mir mal die Nummer. 364 Ja, 858 ja. 226. Jetzt werden Sie nur eine Minute warten. Ja. So, was machen Sie beruflich, ob ich das fragen darf einfach? Ich bin Vision Cleaning Engineer. Wir sind Teamingenieur und Sie haben normalerweise, sagen Sie mir einfach, dass Sie kein Geld haben. Ach so, nein, ich bin. Na, es geht. Aber ich bin noch Auszubildender, ne? So, jetzt haben Sie ein Kästchen erhalten, akzeptieren oder annehmen. Annehmen, ja. So, jetzt bin ich auch da drinnen mit Ihnen, damit wir dem, lassen Sie kurz bitte den Maus, damit ich das für Sie übernehmen kann. Ach so. Bewegen Sie nicht. Schreiben Sie hier bitte BankFX. Mhm. Da wo Sie dem... BankFX. Ja, und dann? Ja, ja. Hier Trade. bitte. Genau, da war ich ja Jawohl. gerade dann. Okay. Den, ne? Genau. Lassen Sie mich kurz jetzt. Mhm. Bewegen Sie den Maus nicht. Ja. Ja, aber Sie lassen Sie mich nicht. Ich bewege meine Maus aber nicht. Ich mache gerade echt nichts. Okay. Klicken Sie bei Open Live Account. Geben Sie alle die Daten hier. Nee. Können Sie mir kurz meine Telefonnummer sagen? Ich sehe die gerade nicht. Okay. Plus 49. Ah ja. Aber Sie falsch gegeben. Ja. Super. Ja, geben Sie richtig dann. Ist 3 mal doch. 8, 9. Geben Sie bitte richtig die Nummer ein. Aber ist doch 8, 9, 8, 9, 8, 9. Ist doch 8989 89899. Oder was? Jetzt schön. Jetzt ist gut. Okay. Klicken Sie bei Submit.
Schicke sie, okay. Erstmal hier. Schicke sie. So, werden wir das zusammen öffnen? Mit welchem Betrag wollen Sie einfach? Ja, ich wollte doch jetzt Rabatt bekommen erstmal, ne? Was für einen Rabatt meinen Sie? Mit null Geld? Ja, aber ist ja auch Black Week haben wir doch, Black Friday. Black Friday, wann ist Black Friday? Es ist am 28. Es ist nicht heute. Und auch am Black Friday wird es keine, also den Rabatt mit null Geld zu bekommen. Aber okay? wir haben doch Black Week. Was haben wir? Black Week. Black Week haben wir schon. Es ist zu spät einfach für den Black Week zu bekommen. Kann ich da keinen Rabatt bekommen? Sie bekommen Rabatt, aber Sie bekommen einen Bonus. Ah. Sie können also, Das Sie klingt werden gut. 100% Bonus von meiner Seite bekommen. Ja, das ist gut. Bei welcher Bank sind Sie Kunde, bitte? Deutsche Bank. Okay, loggen Sie sich mal ein. Öffnen Sie eine neue Seite bei Google Chrome. Ja. Machen Sie mit dieser Scheiß wieder, ja. Gut. Was denn? Loggen Sie sich mal ein, bitte. Ja, aber Sie sehen doch jetzt meine Daten, oder? Nein, die sind nicht unsichtbar. Mach keine Sorge dazu. Ach so, ja, warte mal. So, jetzt müssen wir weggucken hier. Ja, machen Sie so, machen Sie wieder. Sie machen sehr gut. Was mache ich denn jetzt? Bitte geben Sie die Daten ein einfach. Der PIN ist unsichtbar. Okay. Wo wollen Sie dann hin? Sollen wir dann zur Finanzübersicht oder? Nein, nur Login ausführen bitte. Klicken Sie bei Login ausführen. Also bitte machen Sie das nicht mehr, bitte. Nein, das kommt von allein, ich mache da wirklich nichts. Es kommt nicht von alleine, bitte. Sie machen das Sie machen das so gerne, wenn ich das sage. Wow, da. Klicken Sie bei Login. Ja, jetzt weiter. Ach so, muss die Geben Sie Daten. Tane eben holen, warte. Warte einen kleinen Moment, ich krieg eben eine E-Mail. Wie bitte? Ich krieg die E-Mail eben bitte Tarn. Können Sie sich wieder einloggen? Ja, ich krieg die E-Mail noch nicht, Moment. Sie müssen die Daten richtig geben, bitte, deshalb. Nee, ist richtig. Also die Daten, um einzuloggen, einfach müssen Sie richtig eingeben. Aber wieso machst du so? Du bist so ekelhaft, bitte. Ich schwöre auf meine Kinder. Es ist keine Krankheit einfach. Das kommt wirklich von allein, ich hab da keine Kontrolle drauf. Also Sie haben Kontrolle, Sie sind nicht so kleine Jungen einfach. Sie sind nicht ein Kinder, die sie keine Kontrolle haben, um diesen Scheiß zu machen einfach.
Es ist so ekelhaft einfach. Ich kann das also nicht meinem Vater hören. Nicht Ihnen als Kunde, okay? Fick dich, Amanakoyom. Fick dich, ich schwöre, fick dich. Was gibt's hier zum Lachen einfach? Ist doch geil, oder? Du bist ein Stück Hurensohn, deshalb. Du kriegst ein Das hat paar. nichts zu tun. Ja, so bist du ja eigentlich, ne, du Betrüger. Das gehört ja zu dir. Ich bin kein Betrüger einfach. Doch. Ich kenne dich, dass du Doch. also ein von den Hurensöhnen bist einfach, die Doch. du uns verarscht hast. Ja, ich hab dich verarscht. April. Also es hat nichts zu tun mit Verarschen. Also du bist ein junger Mann, du bist ein Mensch erstmal und das ist so ekelhaft. Schau mal, du machst wie deine Mutter, wenn die sich fickt, die macht auch so. Die Muschi von deiner Mutter macht so, wenn ich die ficke. Okay? Wie? Willst du denn jetzt? So genau. Mach wieder. So. Nee. Mach die Muschi von deiner Mutter, wenn ich den Schwanz reinmache. Ja. Mach die Muschi von deiner Mutter so. Hast du auch was anderes außer Mutterwitze? Hurensohn. Ja, Mutterwitze hast du ja nur auf Lager. Ist ja langweilig. Was wolltest du noch Ja, haben von meiner Seite? so Beleidigungen, aber keine Mutterwitze. Ist ja langweilig. Also, was wolltest du noch von meiner Seite jetzt? Ja, soll ich noch einen reinrülpsen ins Ohr? Warte. Ich hoffe, dass sie werden sterben, einfach. Morgen früh werden sie also tot sein. Ja, hoffentlich wirst du vom LKW überfahren. Also, sind sie auch Polizei? Nein. Nein, oder? Ja, ich verhafte dich. Wie bitte? Wo bist du denn? Türkei, oder? Türkei, Bulgarien, Russland. Ich bin in Russland. Ich komme aus Russland, deshalb. Siehst du? Ja, also Betrüger. Ja. Ja. Haben wir dich Wollten sie noch... auf die Schliche gepackt. Meinst du? Ja. Warum läuft denn da Fernsehen bei dir im Hintergrund? Du kleiner Hurensohn mit dieser Scheiße, die du von deinem Mund raus machst. Ja, kannst du nicht, ne? Bist du neidisch. Es ist also zu ekelhaft. Die Deutschen normalerweise gefallen das einfach. Aber die Deutschen sind alles Hurensöhne und sind alles tote Menschen. Ja, aber warum zockst du uns ab dann eigentlich? Ihr bist ja selber arm, ne? Ja, weil es gibt Leute so wie du, wir zocken alles ab. Ich werde alles ficken einfach. Ja, mach mal. Okay. Ja, du bist auf YouTube. Also, wir werden uns sehen einfach. Ja, in Russland komme ich Vergiss aber meinen nicht. Namen nicht. Ja, aber ich komme nicht nach Vergiss meinen Russland. Namen nicht. Ja, du musst nach Deutschland Ich komme kommen. bei dir. Ja, Ich komm, komme bei dir. komm. Ich lade dich ein auf einer Party. Ich fick deine Mutter, ich schwöre auf alles. Ja, Ich fick deine Mutter. Komm, wir können nach Essen gehen. Oder ein Essen Bier. gehen mit dir? Ich rülps dir ins Ohr Du dann. bist ein Hurensohn einfach. So wie du machst, Essen mit dir? Ich rülps dir ins Ohr dann. Ich fick dein Leben. Der ist so geil. Mein Gott, das war wieder einer der witzigen Videos, die ich jemals gedreht habe, ey. Oh, danke fürs Zusehen, ey.